Kurze Sätze mit den Er liest viel, denn er liebt Bücher Er liest viel, denn er liebt Bücher Er liest viel, denn er liebt Bücher Wir brechen früh auf, denn die Reise ist lang Wir brechen früh auf, denn die Reise ist lang Ich kaufe das, denn es ist im Angebot Ich kaufe das, denn es ist im Angebot Ich bleibe zu Hause, denn es regnet Ich bleibe zu Hause, denn es regnet Ich bleibe zu Hause, denn es regnet Er fährt nicht, denn er hat kein Auto Er fährt nicht, denn er hat kein Auto Er fährt nicht, denn er hat kein Auto Sie ist traurig, denn ihr Hund ist krank Sie ist traurig, denn ihr Hund ist krank Sie ist traurig, denn ihr Hund ist krank Wir essen jetzt, denn wir sind hungrig Wir essen jetzt, denn wir sind hungrig Wir essen jetzt, denn wir sind hungrig Ich nehme den Busch, denn mein Fahrrad ist kaputt Ich gehe ins Bett, denn ich bin müde Ich gehe ins Bett, denn ich bin müde Ich gehe ins Bett, denn ich bin müde Sie bleibt zu Hause, denn sie ist krank Sie bleibt zu Hause, denn sie ist krank Sie bleibt zu Hause, denn sie ist krank Er liest viel, denn er liebt Bücher Er liest viel, denn er liebt Bücher Wir brechen früh auf, denn die Reise ist lang Wir brechen früh auf, denn die Reise ist lang Ich kaufe das, denn es ist im Angebot Ich kaufe das, denn es ist im Angebot Ich bleibe zu Hause, denn es regnet Ich bleibe zu Hause, denn es regnet Er fährt nicht, denn er hat kein Auto Er fährt nicht, denn er hat kein Auto Sie ist traurig, denn ihr Hund ist krank Sie ist traurig, denn ihr Hund ist krank Wir essen jetzt, denn wir sind hungrig Wir essen jetzt, denn wir sind hungrig Ich nehme den Busch, denn mein Fahrrad ist kaputt Ich gehe ins Bett, denn ich bin müde Ich gehe ins Bett, denn ich bin müde Sie bleibt zu Hause, denn sie ist krank Sie bleibt zu Hause, denn sie ist krank Sie bleibt zu Hause, denn sie ist krank Er liest viel, denn er liebt Bücher Er liest viel, denn er liebt Bücher Er liest viel, denn er liebt Bücher Wir brechen früh auf, denn die Reise ist lang Wir brechen früh auf, denn die Reise ist lang Wir brechen früh auf, denn die Reise ist lang Ich kaufe das, denn es ist im Angebot Ich kaufe das, denn es ist im Angebot Ich kaufe das, denn es ist im Angebot Ich bleibe zu Hause, denn es regnet Ich bleibe zu Hause, denn es regnet Er fährt nicht, denn er hat kein Auto Er fährt nicht, denn er hat kein Auto Sie ist traurig, denn ihr Hund ist krank Sie ist traurig, denn ihr Hund ist krank Wir essen jetzt, denn wir sind hungrig Wir essen jetzt, denn wir sind hungrig Ich nehme den Busch, denn mein Fahrrad ist kaputt Ich nehme den Busch, denn mein Fahrrad ist kaputt Ich gehe ins Bett, denn ich bin müde Ich gehe ins Bett, denn ich bin müde Sie bleibt zu Hause, denn sie ist krank Sie bleibt zu Hause, denn sie ist krank Sie bleibt zu Hause, denn sie ist krank